So, dass ich heute mal überhaupt wieder ein Video mache, das ist einfach nicht spannend. Bis jetzt haben wir gerade mal zarte, naja, sagen wir mal 24 Kilometer. Wir haben jetzt mal kurz angehalten, weil wir nämlich was am Straßenrand wieder mal gefunden haben, was uns sehr, sehr zusagt. Ein bisschen Meerrettich, stimmt's? Und ja, das werden wir uns nachher noch auf die Stulle machen irgendwann und zum Abendbrot oder ähnliches. Weil wir halten ja immer ein bisschen Ausschau nach den Paparazzis, die auch eine Kamera in der Hand haben. Nein, nach ein paar Kräuter, die wir halt unterwegs noch sammeln können. Weil hier Dänemark ist ja nicht ganz so wunderschön, weil es ist alles, sieht alles immer nur so aus. Ja? So oder einfach nicht irgendwie sehenswert. Gut, da sind ein paar Ponys, die sind manchmal sehenswert. Die Ackerflächen, alles flach. Alles flach und dann alle trocken. Zufrieden, dass wir jetzt eine andere Route gewählt haben, mal ein bisschen durchs Grüne fahren. Ja, was Also man noch ist ein grün bisschen grüner, ein paar mehr Bäume sind es schon. Aber auch hier ist alles verbrannt schon teilweise. Also es ist wirklich nicht sehr angenehm. Aber hier auch wieder unsere Lieblingspflanze, Spitzwegerich. Ja, auch wieder eine wunderbare Pflanze. Kann man sofort machen. Und wir essen halt immer wieder ein bisschen Kleinigkeiten, weil das ist halt gut fürs Immunsystem. Und stärkt halt auch die Abwehrkräfte, so wird man nicht so schnell krank, weil alles hat seine Heilkraft. Auch mein Schatzi steckt sich was in den Mund. Klein und rund in deinem Mund. Also, wie gesagt, es ist halt irgendwie nicht so lohnenswert. Ich meine, ich kann euch gerne zeigen, wie wir Radfahren und wie wir durch die Gegend radeln. Aber ich weiß nicht, ob ihr das alle sehen wollt immer, weil das ist halt sehr, sehr eintönig hier die Landschaft, finde ich. Hier fehlt der Wow-Effekt. Ist nicht so wie in Norwegen. Und ja, eigentlich sind wir froh, wenn wir wieder andere Länder bereisen dürfen. Das ist auch so, wenn wir wieder nach Norwegen kommen, wäre natürlich viel schöner, aber dafür müssen wir erstmal ein Lotto gewinnen. Oder sonstige Sachen. Oder ihr spendet fleißig für unsere Norwegen-Reise, für unsere nächste. Ja, ansonsten ist halt nichts so richtig. Ja, wir haben eine tolle Route im Kopf, genau, die Atlantikroute und alles. Wenn wir nochmal nach Norwegen kommen sollten, werden wir die Atlantikroute fahren. Falls wir im Winter da sein sollten, schlittern wir die lang. Nee. Also wie gesagt, wir haben halt nichts so Spannendes. Ich kann euch gerne noch was zeigen, vielleicht das eine oder andere Häuschen. Aber es ist halt wirklich nicht so aufregend hier in Dänemark. Also erstmal bis dahin. Wir leben noch und sind am Radeln. Der mein Schatz möchte noch was sagen. Iha und Ja, ciao. und ciao. So, wir haben eine kleine Raststätte gefunden. So, wo wir ein bisschen, da sind noch ein paar Leidensgenossen, die vorbeifahren. Also davon sehen wir hier ganz, ganz viele. Die wollen uns bestimmt den Shelter wegnehmen, den wir gerade anfahren. Ja, Shelterplatzsuche wird natürlich ein bisschen schwierig, je später das wird. Haben wir gestern schon festgestellt, in unserem Shelter wurde nämlich auch noch besucht. Jetzt haben wir ungefähr 33 Kilometer. Haben aber noch 15 vor uns zum ersten Shelter und dann nochmal 20 insgesamt oder keine Ahnung zum nächsten und den nächsten und den nächsten. Also wir müssen echt gucken. Entschuldigung, mach mal so. Also wir müssen echt gucken, dass wir relativ früh ein Shelter finden. Ansonsten sind die nämlich besetzt. Ich meine, das macht uns nichts, dann gehen wir halt im Wald wieder da zelten. Aber ja, die Shelter sind halt sehr, sehr schnell weg. Und dafür, wir wollen ja auch nicht bezahlen, also müssen wir halt gucken, dass wir rechtzeitig an irgendeinem Shelter sind und den besetzen. Wir werden uns überraschen lassen. So, jetzt gibt es erstmal ein bisschen Joghurttrink und einen Russensalat. Mein Schatzi geht es halt nicht so gut, die hat Magenprobleme, stößt ständig auf, also wir hoffen mal, dass es bald wieder besser wird. Hat sie halt hin und wieder mal, aber naja, auf jeden Fall geht es halt nicht so gut. Also erstmal bis dahin, bis später.
Pause gemacht. Nein, wir machen schon wieder eine Pause, weil wir haben gerade Wasser entdeckt. Und ein paar Nackte, die da hinten waren. Guck mal, die machen gerade Liebe. Da sind sie. Ich gehe mal nicht so nah ran mit der Kamera. Also, schönes großes Wasser wieder. Schöner Strand. Und schönes Wasser. Wunderbar. Mal kurz nackig drin hier. Lamborghini, blue Medina, always beaming, rag top, chrome pipes, blue lights out of sight. Long weave, sold in, say it again, sold in, make that money, throw it in, booty bouncing, go ahead. Rolls Royce, Lamborghini, blue Medina, always beaming, rag top, chrome pipes, blue lights out of sight. Long weave, sold in, say it again, sold in, make that money, throw it in, booty bouncing, go ahead. Rolls Royce, Lamborghini, blue Medina, always beaming, rag top, chrome pipes, blue lights out of sight. Long weave, sold in, say it again, sold in, make that money, throw it in, booty bouncing, go ahead. Rolls Royce, Lamborghini, blue Medina, always beaming, rag top, chrome pipes, blue lights out of sight. Long weave, sold in, say it again, sold in, make that money, throw it in, booty bouncing, go ahead. Rolls Royce, Lamborghini, blue Medina, always beaming, rag top, chrome pipes, blue lights out of sight. Long weave, sold in, say it again, sold in, make that money, throw it in, booty bouncing, go ahead. You know just what you do to me. Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you my heart's more than a toy? Please go easy on me, babe. Send message after message, forward my calls. Next day you hit me back like nothing happened at all. What about all the things you used to say to me? This ain't the way it's supposed to be. And you know I wouldn't do that to you. You know I wouldn't treat you that way. No, I've been running, can't catch up. All
chasing waterfalls. Oh, you got me chasing waterfalls. All of the times I've been there, times I came through, I'd meet you anywhere if it brought me closer to you. Distance is killing me, you make it so hard. Won't you let me love you, babe? Used to be optimistic, these days I just don't know. Pick a fence in the valley, I hope it's losing its hold. You know the other girls will love you like I do. Can't afford to give up on you. And you know I wouldn't do that to you. You know I wouldn't treat you that way, no. I've been running, can't catch up. Oh love, what I won't do. Oh, you got me chasing waterfalls. Oh, you got me chasing waterfalls. Oh, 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 you've got me chasing waterfalls. Oh, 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 you've got me chasing waterfalls. Oh, you got me chasing waterfalls. Oh, you got me chasing waterfalls.
fahren. Wir wollten eigentlich zu einem Shelter. Hier hinten ist auch ein Shelter, aber es ist auf einem Campingplatz, mal wieder. Und irgendwie ist der Shelter nicht nutzbar. Jedenfalls nicht für uns. Und jetzt müssen wir nochmal 15 Kilometer fahren zum nächsten Shelter und hoffen, dass der da irgendwie nicht besetzt ist, was jetzt langsam um die Zeit schon schwierig wird. Also hier sind Shelter ab einer bestimmten Uhrzeit schon nicht mehr irgendwie, nutzbar, weil die dann alle schon besetzt sind. Deshalb muss relativ früh da sein. Das wird uns heute natürlich bestimmt nicht passieren, also müssen wir wahrscheinlich einen Platz suchen, irgendwo im Wald, wenn es weiter so geht. Aber wir haben jetzt hier erstmal ein Eis gegessen und werden jetzt gleich weiterfahren. Und mal schauen, ob wir müssen jetzt noch mal eine Stunde fahren. Mal sehen, ob wir Glück haben mit dem anderen Shelter noch oder ob wir Pech haben, so wie manch anderer, der zu spät kommt. Yeah, wir haben unseren Shelter gefunden und der ist frei. Und das nach 60 Kilometer. Hey, geil. 2 Shelter mitten im Wald. Yeah, wir sind glücklich. Mit Toilette. Geil. Oh. Oh, heute recht. Gute 60 haben wir heute geschafft. Da ist es. Happy. Wow. Super happy. Keiner hier. Alles frei. Gehen wir gleich mal erkunden. Bin natürlich barfuß hier unterwegs. Auf barfuß Fahrrad gefahren. Autsch. Tut's mir weh. Aber nicht so schlimm. Gucken wir uns mal die schöne Toilette an. Oh, die ist ja auch mal nicht schlecht. Oder? Achso, dachte man muss hier draußen kacken. Toilette, Männchen, Weibchen. Oh, ja. Eieieiei. Naja, gut. Da ist die Waldtoilette wohl angenehmer. Aber wir haben einen Platz gefunden. Sehr gut, wir freuen uns. Also jetzt heißt es erstmal alles aufbauen, Essen machen und glücklich sein. Jiha! Oh, eine Säge fürs Holz machen. Cool. Storniger, dass die noch da ist. Wir haben ja genug Sägen. Und einen Schuh, falls Prinzessin wiederkommt. Und Müll. Von irgendwas. Wie immer. Aber hier hängt eine Säge. Cool. Nicht schlecht.
Kiel, Kopenhagen muss natürlich wieder einer hier alles beschmieren. Ja, wir sind nicht mehr in Norwegen. Ist natürlich immer schön, dass man hier seine Hinterlassenschaften irgendwie da lässt. The Kids All Night. Also Ski, keine Ahnung, was das immer soll. Aber egal, wir haben unseren Shelter gefunden. Ja, was gefunden. Und ist diesmal nicht besetzt, müssen diesmal nicht bezahlen. Also alles easy. Aua, es tat weh. Ich glaube, ich sollte mir wieder die Schuhe anziehen. Hier liegt all möglicher Scheiß rum. Also erstmal schön, dass wir mit alle da sind. Bis später.
just what you do to me. Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you my heart's more than a toy? Please go easy on me, babe. Send message after message, forward my calls. Next day you hit me back like nothing happened at all. What about all the things you used to say to me? This ain't the way it's supposed to be. And you know I wouldn't do that to you. You know I wouldn't treat you that way, no. I've been running, can't catch up. Oh love, what I won't do. Oh, you got me chasing waterfalls. Oh, you got me chasing waterfalls. All of the times I've been there, times I came through, I'd meet you anywhere if it brought me closer to you. Distance is killing me, you make it so hard. Won't you let me love you, babe? Used to be optimistic, these days I just don't know. Pick a fence in the valley, I hope it's losing its hold. You know them other girls won't love you like I do. Can't afford to give up on you. And you know I wouldn't do that to you. You know I wouldn't treat you that way, no. I've been running, can't catch up. Oh love, what I won't do. Oh, you got me chasing waterfalls. So, kleine Reparaturenarbeiten. Ich weiß nicht, ob man das hier sieht. Ich habe hier gestern mein Tarp kaputt gerissen. Ist leider ein bisschen ärgerlich. Habe jetzt schon angefangen, da so einen Kleber. Das ist hier so eine Folie, was ich auch in den Spiegel genommen habe. Ist eigentlich so für Schlauchboote, Matratzen und so weiter. Und da hatte ich mir aus dem Internet mal so einen PVC-Kleber geholt. Und damit haben wir auch schon von Elli den Stuhl repariert, den die Polen kaputt gemacht haben, mit einem Brandloch. Und ja, jetzt werde ich die Sache hier nochmal ein bisschen einkleistern von der Seite und auch nochmal so einen Flicken drauf machen. Hier so einen Plastikflicken. Und bis jetzt hat das eigentlich immer ganz gut gehalten. Ja, das werde ich jetzt hier nochmal abkleistern. Und hoffentlich ja, reißt es dann nicht nochmal weiter bei der nächsten Spannung. Das wäre natürlich sehr, sehr schade, weil dann hätten wir bloß noch einen Tarp. Müsste man nämlich nochmal ein neues Tarp besorgen. Also probiere ich erstmal mein Glück zur Reparatur und werde natürlich, wenn ich in Deutschland bin und die Möglichkeit habe zu bestellen, nochmal so eine neue Tube holen. Die war nicht billig, aber bis jetzt hat es uns sehr, sehr gute Dienste geleistet. Wie gesagt, die habe ich jetzt auch beim Spiegel schon benutzt. Und ja, mal sehen, wie es wird. Die ganze Schote jetzt mal aus. Mal sehen, ob es, wenn es trocken ist, hält und ob es dann noch zusammenrollbar ist oder ob es dann aushärtet. Müssen wir sehen. Also das ist jetzt bloß ein Versuch, den Tarp zu reparieren. Wenn nicht, dann ja, wird es halt ein Stückchen kleiner gemacht, ein Streifen, und dann wird es halt benutzt. Sag ich mal, wird hier so der Streifen abgeschnitten und dann wird es halt so benutzt. Also mal schauen, wie es wird. Gibt es denn heute zum Abendbrot? Na, wir haben Kartoffeln haben wir noch gehabt, dann haben wir 2 große Knoblauch angemacht. Dann haben wir da noch Meerrettich gesammelt unterwegs. Ein bisschen Ingwer, ein bisschen Chili-Soße mit Kurkuma und was haben wir dann noch angemacht? Ach ja, Rindfleisch-Flavor und Hühnchen-Flavor von den China-Nudeln, die wir machen. Und ja, so kochen wir heute in unserem... 2 Eier haben wir noch. 2 Eier haben wir noch in unserem Shelter und unsere Knoblauchtüte. Ja, und ja, hier ist halt unser Shelterplatz mitten im Wald. Wunderschön. Und ja, ihr habt ja gesehen, wie wir angekommen sind. Also, wir lassen uns bald schmecken. So, und da wir ja von unserer lieben Doreen noch ein bisschen Grießbrei haben, immer noch, machen wir nebenbei auch noch ein bisschen Grießbrei. Da kommt ja vielleicht ein bisschen Zitrone mit ran, Honig
Und ja, mal sehen, was uns da noch so einfällt, was wir daran machen können. Aber wir müssen den aufbrauchen, weil die Packung hier schon ein bisschen kaputt gegangen ist und das krümelt jetzt alles. Und naja, da müssen wir mal gucken, dass wir ein bisschen Grießbrei machen. Also wird ein leckeres Dinner heute. Unser Armbrot ist soweit zubereitet und da ist unser Eintopf mit, wie gesagt, Kurkuma, mit Kartoffeln, mit Knoblauch, Haferflocken, Rettich, Meerrettichblätter und ja, ein paar kleine Gewürze dazu. Dann haben wir hier noch schön alten Käse, der schon abgelaufen ist. Aber es macht nichts, den essen wir auch noch auf. Und dann haben wir da, wie gesagt, in dem Eintopf ein bisschen Chili mit drin. Und ja, den lassen wir uns gleich schmecken. Und dann haben wir heute noch Salat geholt. Das ist halt mit rote Beete, genau. Und den essen wir jetzt auch noch auf. Und dann haben wir hier noch Grießbrei von unserer lieben Doreen. Haben wir Zitronenschalen mit reingemacht und Zitrone mit Bananen und Honig. Und das lassen wir uns jetzt gleich schmecken in unserem schönen Shelterplatz. Und da liegt noch mein Tarp, das habe ich halt gerade repariert oder versucht. Mal sehen, ob es das wird. Und ja, also guten Appetit, würde ich sagen. Ich habe mal die Feuerstelle ausgebuddelt, wieder ein bisschen löchliger gemacht, also so wie es eigentlich auch sein soll, weil die sah nämlich schon so aus. Man sieht hier die ganzen Spuren, ja. Der ganze Dreck, der da drin war, die ganze Asche. Hier haben sie auch schon Steine auf die Steine gemacht. Aber Kinder buddeln die mal aus. Das ist natürlich super gefährlich, wenn man in so einem Waldgebiet Feuer macht und das aber nicht als richtige Feuerkuhle hat. Da zum Glück haben wir ja Schippen bei, da habe ich das dann erstmal gemacht und wir haben auch gleich mal ein bisschen Brennholz noch gesammelt und machen heute Abend auch noch ein kleines Feuerchen. Also, so, wir haben 20 Uhr in unserem Shelter und Feuerchen brennt. Nachdem ich erstmal das Loch frei gebuddelt habe, hier die Feuerstelle, können wir auch wieder neue Asche machen. Dann haben wir hier die ganzen dünnen Zweige aus dem Wald geholt. Hier mein Schatzi, die ganz dünnen Dinger. Ja. Jetzt ist der Wald auf jeden Fall sauber. Vorher war noch ein bisschen unordentlich, jetzt ist er auf jeden Fall aufgeräumt. Also ist hier kaum noch was zu finden, das ist okay Wahnsinn. Also ich habe hier schon die ganz dünnen Zweige geholt. Sieht jetzt zwar noch viel aus, aber da muss ich wirklich lange sammeln. Also lass mal den Abend heute ein bisschen am Feuerchen noch genießen. Noch mein Schatzi? Genau. Also, mach's gut. So, wir haben heute den 23.06. und haben unseren Abend erreicht. Wir sind beim Shelter und wir haben da ist es, Lagerfeuer. Wie schon im Video erwähnt, in Deutschland unmöglich, so gerade auch zu der Jahreszeit Feuer zu machen. Wir haben, wie gesagt, die Feuerkuhle ein bisschen ausgehoben und es sind noch welche gekommen. Die sind da drüben in dem anderen Shelter, haben sie ihre Sachen gerade untergebracht, haben auch Brennholz mitgebracht und ja, es sollen hier morgen wohl 15 Leute herkommen, also 2 Tage hier bleiben ist nicht. Ist aber nicht so schlimm, wir bleiben bloß einen Tag und fahren morgen weiter, mal sehen, wo wir morgen unterkommen oder ob wir morgen schon die Fähre erreichen, wissen wir ja noch nicht, bei uns ist ja mal alles spontan. Es wären noch über 60 Kilometer. Müssen wir mal sehen, sind wir gespannt, ob wir das schaffen. Also ich meine, schaffen tun wir schon, wenn der Popo mitspielt, aber über Lust haben, ob wir noch einen Tag länger in Dänemark bleiben oder ob wir dann schon rüberfahren nach Deutschland. Weil man muss ja dann auch einen Schlafplatz finden und wenn man schon 60 Kilometer oder über 60 fährt und dann noch einen Schlafplatz suchen, ist nicht so witzig, wenn der Körper dann nicht mehr möchte. Also werden wir mal sehen, ob wir dann vielleicht noch einen Tag in Dänemark bleiben. Ansonsten lassen wir den Abend jetzt ausklingen und ja, da ist unsere
Warte, da. Unsere Einraumwohnung. Unsere Einraumwohnung, die wir besetzt haben. Und ja, wir sind gespannt, wie unsere Nachbarn heute sind. Gestern hatten wir eine weibliche Nachbarin, war auch sehr interessant, aus Frankreich. Und ja, wir verstehen. Marion. Wir grüßen dich. Hi, falls du das Video guckst. Und ja, wir sind gespannt, wie heute unsere Nachbarn sind, ob sie Holz sägen oder nicht. Nein, Spaß. Wir können auch sägen. Wir können auch sägen, ja. Nicht schlecht. Ja, das wissen wir. jeder auf seine Art. Genau. Also wir wünschen allen noch einen wunderschönen Abend und wir gehen ja bald ins Bett, sobald das Brennholz alle ist. Und da kommt schon gleich Neues. Ja, die bringen schon ihre Sachen mit. Da kommen sie. Warte mal. Oh, die bringen Weißwurst. Äh, 2 Leute, sehr cool. 2 Leute wollen hier Großcamping machen. Oh, Also, mit Gitarre, der Abend wird lang. oh, es wird ein guter Abend hier, Party heute. Also, wir sind gespannt, wie es ausgeht. Ich hoffe, wir haben auch ein bisschen Ruhe zum Schlafen und wünschen erstmal allen noch einen wunderschönen Abend. Danke fürs Zuschauen. Macht ein Like, Abend. macht ein Like und einen Kommentar. Das Bis bald. ist immer gut für den Algorithmus. Dankeschön. Bis bald.